try, and you will only come to this conclusion, love and marriage. Kelly, gehst du schon wieder an Baustellen entlang schlendern? Wenn es so ist, gib mir 5 Minuten, ich zieh was Scharfes an und komm mit. Oh nein, Mom. Das ist mein Valentinstagaufzug. Weißt du, die Jungs warten alle schon auf mich. Sie wollen mir alle ihre Karten, ihre Süßigkeiten und andere Beweise ihrer Verehrung geben. Ich nehme den Wäschesack mit. Du brauchst ihn doch nicht, oder? Nein, der ist sowieso nur Dekoration. Ach, ich hoffe, Bart kriegt ein Valentinstaggeschenk. Er auch. Aber seine Chancen dafür sind so groß wie meine, eine 1 zu kriegen. Ladies, Kelly. Jupp, heute wird mein Spitzentag. Nachrichten vom Mädchen? Jupp. Sie sagen, du seist ätzend, link und abgefuckt. Das war der alte Bud. Jetzt ist er heiß. Denn bisher waren die Mädchen für mich Luft. Wer Kelly jeden Morgen sieht, kann das verstehen. Nein, aber dieses Jahr habe ich diese und jene wissen lassen, dass ich bereit bin, Valentinstaggeschenke anzunehmen. Also werden sie wohl anrollen. Oder nicht, Mom? Natürlich kommen sie, mein Sohn. Aber nicht für dich. Tja, ich bin unterwegs. Hey, Kelly, du trägst heute wieder dein Lieb mich wegen meines Verstandes Kleid. Mann, ich hasse Valentinstag im Schuhladen. Jede Hausfrau aus dem Viertel kommt reingehüpft und will lila Pumps. Die glauben, das macht sie sexy. Als ob jemand die Schuhe sehen könnte über den quellenden Fleischwülsten ihrer Waden. Guten Morgen, Al. Ja. Du, Schatz, willst du was Besonderes zum Valentinstag? Ja, eigentlich eine Schlammringkämpferin, aber ich lebe ja schon im Schlamm. Wer ist denn das schon wieder? Naja, es ist Valentinstag, vielleicht ist es Amor. Nein, der lässt sich hier nicht mehr blicken, seit er uns zusammengebracht hat. Hallo, Al. Weißt du, heute braucht man nur aus dem Haus zu gehen, sich umzusehen und du weißt, dass Valentinstag ist. Was willst du? Al, tu mir einen Gefallen. Peggy, tu mir einen Gefallen. Ich muss irgendwo Marcys Geschenk verstecken. Oh je, Steve, was ist es? Weißt du, da ich Al als Ehemann habe, habe ich mich immer gefragt, was schenken Ehemänner ihren Ehefrauen am Valentinstag? Naja, das ist kein faires Beispiel. Weißt du, für uns ist nicht nur Valentinstag, es ist unser erster Hochzeitstag. Oh, Al. Lass mich in Ruhe. Ja, also, kannst du es für mich verstecken? Klar, ich verstecke es oben. Ich will dir ersparen, dass du über kaputte Fingernägel weinen musst. Der erste Hochzeitstag ist Papier, aber da Papier nicht so romantisch ist, schenke ich ihr Tickets für 2 nach Hawaii. Aber bitte sag es ihr nicht, es soll eine Überraschung sein. Ach, keine Sorge, ich verrate kein Geheimnis. Oh, dabei fällt mir ein, Al, dieser kleine Gummiring, den du bestellt hast, wurde gestern geliefert. Al hat Hämorrhoiden, weißt du? Oh, dafür sitzt du aber ganz gut. Also, was schenkst du Peggy zum Valentinstag? Pelz, Juwelen, ein Auto? Wenn es so leicht wäre. Ich mache Sex mit ihr. Ja, das ist schon Tradition. Jeden Valentinstag erklimme ich diese Stufen, du weißt. Laufe die letzte Meile und springe ins kalte Wasser. Es ist ein Marsch durch die Hölle für mich, aber ihr scheint es zu gefallen. Ich bete darum, dass nach 16 Jahren zwischen Marcy und mir auch diese Art von Zauber besteht. Steve, wenn es Zauber wäre, würde ich es von hier unten aus machen, vor dem Fernseher. Hallo, Peggy. Ich habe gewartet, bis Steve weggefahren ist. Ich brauche deine Hilfe. Was kann ich ihm zum Hochzeitstag schenken? Schenk ihm nicht 2 Tickets nach Hawaii.
Das schenkt er dir. Es ist eine Überraschung. Er schenkt mir Tickets nach Hawaii? Verdammt nochmal! Er schafft es immer wieder, das richtige Geschenk für mich zu finden. Jetzt muss ich ihm etwas genauso Originelles schenken. So ein Streber, wie ich ihn hasse. Das ist doch klar, er ist ja dein Mann. Ja, aber trotzdem muss ich jetzt etwas Gutes für ihn finden. Etwas Persönliches. Etwas Romantisches. Etwas, das ein Symbol ist für die Tiefe und Reinheit unserer ehelichen Beziehung. Ja, du springst nackt aus einem Kuchen. Das sagt das alles. Aber wer weiß, wo man sowas Ausgefallenes kriegt. Bei Kuchen und Plätzchen. Frag einfach nach Liv. Hier ist seine Nummer. Oh, und wenn du bezahlst, hol dir einen Stempel auf meine Karte. Noch 2 und ich krieg einen umsonst. Ja, ist gut. Ich weiß. Denn Kuchen kann sagen, nimm mich, ich bin dein. Das wird Steve gefallen, danke, Peg. Weißt du schon, was Al dir schenkt? Oh ja, dasselbe, was er mir jedes Jahr schenkt. Eine ganz schnelle, kurze Nummer. Das sind natürlich seine Worte. Ich meine, in Wirklichkeit ist das mehr ein Fangschuss. Weißt du, er holt tief Luft und zählt. Sicher ist es besser als gar nichts, aber von einem Höhepunkt kann man nicht reden. Es ist, als wären die Flitterwochen nie zu Ende. Aber er sagt dir doch, dass er dich liebt und das ist wirklich die Hauptsache. Eigentlich meint Al, das wär's und mehr ist nicht drin. Aber du kennst doch Al. Du weißt, er hat einfach Schwierigkeiten, gewisse Dinge zu sagen. Ich liebe dich, danke und schau nach links, weil ein Auto kommt. Mist. Du lebst in diesem Schuppen, gebärst ihm diese 2 schrecklichen Kinder und er kann nicht mal sagen, dass er dich liebt? Ich habe ihn sagen hören, ich liebe Pokalspiele. Ich liebe Bier. Es wäre lieb, wenn du abhaust, Marcy. Wirklich, Peggy, die Liebe ist durchaus kein Fremdwort für diesen Mann. Ach, das ist nicht so wichtig. Ich meine, ich weiß, dass er mich liebt. Er sagt es nur nicht. Es wäre schön, es ab und zu von ihm zu hören, aber ich lege keinen Wert darauf. Ich meine, er tut so viele wundervolle andere Dinge für mich. Hallo, Mom. Kelly, was tut dein Vater eigentlich für mich? Naja, Daddy? Wo ist dein Bruder? Der steht beim Briefkasten und wartet auf ein Valentinstaggeschenk. Ich habe mich nicht getraut, ihm zu sagen, dass Sonntag ist. Also, falls er dieses Jahr keines bekommen sollte, bitte ich dich, ihn nicht zu ärgern, okay? Hör bloß auf, Mom. Wir wissen beide, dass Bud eine widerliche, stinkende Ratte ist, aber deswegen liebe ich ihn trotzdem. Das weiß er. Von wem weiß er das? Ich sag's ihm. Und hat er es dir je gesagt? Na klar. Und das ist auch wichtig. Irgendwie nimmt das die Schärfe aus solchen Sachen. Oh, Bud. Es ist Sonntag. Es kommt keine Post an Sonntagen. Einen fröhlichen Valentinstag. Ob ich ihn liebe, verlass dich drauf. Hey, Peg, wie kommt das? Als ich sage Hallo Bud, sagt er, ich brauche dein Mitleid nicht. Du willst es nicht wirklich wissen, oder? Nein. Also, wann erhebt das Abendessen sein hässliches Haupt? Bald, Schatz. Dabei fällt mir ein, ich liebe dich, Al. Ja. Hör zu, Peg, ich weiß, dass du ungeduldig deinem Valentinstagssex entgegenfieberst. Also, hier ist der Plan. Ich kann dich reinschieben zwischen dem Spiel Bulls gegen Pistons und der Schwarzwaldklinik. Da sind ja mindestens 4 oder 5 Werbespots dazwischen. Machen wir es denn zweimal? Peg, eine freche Klappe ist eine einsame Klappe. Weißt du, Al, dieses Jahr habe ich mir mal eine Abwechslung vorgestellt. Peg, die Socken bleiben an. Nein, Al, dieses Jahr will ich statt Sex, dass du mir sagst, dass du mich liebst. Und wenn ich die Socken doch ausziehe? Ich meine es ernst, Al, ich will es hören. Ja, schon gut. Also pass auf, Peg. Ich gehe jetzt nach oben und wasche mich. Und um dir zu zeigen, dass du was Besonderes für mich bist, küsse ich dich heute Nacht.
So, Mom, ich habe alle meine Karten in diesem Sack. Also, statt mich mit all diesen Vögeln zu treffen, was wahrscheinlich eine halbe Ewigkeit dauern würde, will ich dieses Jahr nur einen Typen rausziehen als Vertreter all meiner Bewunderer. Völlig wurscht, wer es ist. Heute soll jeder seine faire Chance kriegen. Also, zieh einen für mich. Josh. Der ist echt hässlich. Zieh noch mal. Sheldon? Okay, gib mir den Sack. So, jetzt. Nimm die rote mit dem Stern. Johnny. Oh, das ist Glück, der tierischste Junge der Schule. Du weißt, wie man einen Mann aussucht. So, endlich sind alle meine Karten angekommen. Ich mach sie oben alle auf. Das klingt eher so, als wären es Flaschen. Es sind keine. Das ist Papier. Weißt du, Bud, du bist mein Valentinstaggeschenk. Wow, das werde ich den Jungs sagen. Also, apropos Verlierer. Ich gehe jetzt schnell durch diese Ausschuss-Valentinskarten. Also, verehrte Kelly, wunderschöne Kelly, Kelly, meine Liebe, liebster Bud? Ja, ja, ich wusste es. Gib sie her. Sie ist von einem Mädchen namens April May June. Sie sagt, sie liebt mich. Und sie will mich besuchen kommen, heute Abend. Oh, das ist schön, Schätzchen. Hast du diese Karte geschrieben? Du? Das hast du doch geschrieben, oder, Kerl? Ich meine, April, May, June. Diese Wörter kennst du doch. Komm schon, Kerl, sag's mir. Ich kann nämlich sonst zum Spiel der Bulls gehen mit Joey. Oh je, Dilemma, Dilemma. Also ziehst du dich jetzt fein an, wartest hier und bist dann ein Idiot? Oder gehst du zum Spiel und verpasst dein erstes Rendezvous und bist auch der Idiot? Sehr schwierig für Bud. Tja, ich gehe rauf und mach mich für mein echtes Rendezvous fertig. Hast du das geschrieben, Kerl? Sag einfach ja oder nein. Nein. Komm schon, Kelly, ich weiß, du hast es geschrieben. Okay, ja. Nein, hast du nicht. Ehrlich, Kerl? Also gut, Peck. Es hat keinen Sinn, das Unvermeidliche aufzuschieben. Allerdings sind die Kinder oben, also sollten wir es vielleicht nicht oben machen. Du weißt schon, wegen deiner Schreierei und so. Das war nur deine Schuld, Al. Du hast schließlich das Licht angemacht. Hey, werfen wir doch keine Steine auf diese romantische Nacht. Also, es ist gleich soweit. Geh schon mal in den Keller runter und blas die Luftmatratze auf. Ich schieb mir ein paar Pillen rein und komm gleich. Ich will es hören, Al. Ich will hören, dass du sagst, ich liebe dich. Doch nicht schon wieder. Also gut, Peck, ich weiß, dass dir das nicht selbst eingefallen ist. Woher kommt das? Phil? Oprah? Marcy. Oh, scheiße. Die können wir nicht abstellen. Steve und Marcy sagen es nicht nur, sie meinen es und sie zeigen es sich. Weißt du, was Marcy heute Abend Steve schenkt? Sie läuft ihm weg. Nein, sie war bei Kuchen und Plätzchen und lässt sich in einem Kuchen bei ihm abliefern. Und dann springt sie nackt heraus. Ich hoffe, das gefällt dir, Peck. Ich werde nie wieder Kuchen essen. Al, sie macht sich diese ganze Mühe für Steve. Warum kannst du nicht einfach zu mir sagen, ich liebe dich? Ich werde nicht mit dir in den Keller gehen, bevor du es gesagt hast. Du verweigerst den Beischlaf, Peck? Oh nein. Na ja, dann werde ich mich entspannen und nach einer Ersatzbefriedigung suchen. Ach komm schon, Peck, was soll das Affentheater? Du weißt, dass ich's tue. Ich sag's nur nicht gern. Es macht mich krank. So, mich macht es nicht krank, es zu sagen. Ich liebe dich. Ja. Ich warte oben auf dich. Tja, das gibt mir Zeit, etwas zu erledigen. Da haben wir es. Hallo? Ja, ich rufe an wegen dem Marcy Rhodes Kuchen. Nein, ich bin Ihr Mann. Ja, wir haben das jetzt anders geplant.
Statt der Adresse, die sie Ihnen gegeben hat, haben Sie was zu schreiben? Bart, ich weiß nicht, wieso du so angezogen bist. Wenn du nicht glaubst, dass du eine Verabredung hast, wieso gehst du dann nicht zu diesem Spiel? Wieso? Vielleicht, weil ich heute Abend lieber das Spiel mit meinem Dad ansehe. Warum? Was habe ich getan? Ach, übrigens, Dad, Mom ist oben und verflucht dich. Ich muss jetzt gehen. Wiedersehen. Augenblick. Kelly, komm her. Also, ihr seid jetzt was? Teenager? Irgend so etwas, Dad, ja. Also, ihr kennt mich ja jetzt all diese Jahre. Wie denkt ihr, steht euer Vater zu euch? Ich meine, wisst ihr, dass euer Dad... Uns liebt? Ja, das. Das wisst ihr doch, oder nicht? Klar. Dad, wirst du sterben? Ja, aber das scheint niemand zu kümmern. Nein, was ich meine ist es wichtig für euch zu hören, dass... Dass du uns liebst? Ja, Hey, du sagst es uns, wenn dir danach ist. Ja. Übrigens, wir werden dich nicht fallen lassen, wenn du mal alt und voll beknackt bist. Vielen Dank. Wenn ich du wäre, würde ich mich fertig machen. Ich bin nicht so scharf drauf, Kerl. Du, Dad, hier tanzt gleich eine scharfe Mieze an. Hau ab. aber das Spiel läuft. Dad, ich sehe das so. Wenn du dich jetzt verziehst, dann wäre das für mich, als würdest du sagen, du liebst mich. So, wie geht's dir denn? Ach komm schon, Peck, warum muss ich es denn sagen? Das ist doch unnötig. Ich hab dich nicht hintergangen, ich wollte nie mein eigenes Zimmer. Ich hab 2 Kinder ausgehalten und deine Hotpants-Phase. Sagt das nicht alles? Nein. Na gut, dann kriege ich mein eigenes Zimmer? Nein. Und jetzt will ich's hören. Wieso? Weil es schön ist, wenn ich's weiß. Also ich fange an. Ich liebe dich. Peck, davon kriege ich Magenschmerzen. Die kannst du ganz schnell selbst wegkriegen, wenn du's jetzt sagst. Ich muss schnell mal aufs Klo gehen. Danke, Kerl. Echt komischer Witz. April, May, June. Das ist so unreif. Ich hoffe, dir gefällt das Juckpulver in deinem BH. Hallo, Bud. Hast du meine Karte gekriegt? Ich bin April, May, June. Ja, jetzt fällt's mir wieder ein. Komm rein, komm rein. So, du hast einen ungewöhnlichen Namen. Wie kommst du dazu? Meine Eltern sind idiotisch. Wir haben vieles gemeinsam. Also ich soll dein Valentinstaggeschenk sein? Naja, ich hab dich in der Schule gesehen und dachte, du bist niedlich. Aber du hast mich nicht angesehen. Du findest mich niedlich? Klar, das tun alle Mädchen. Warum kriege ich nur eine scheiß Valentinstagkarte? Entschuldigung, ich meinte, danke. Wieso kratzt du dich? Es ist dieser scheiß BH. So ist's besser. Stört es dich auch so, wenn die BHs hinten hochrutschen? Und komm hier bloß nicht wieder mit diesen alten Magengeschichten, Al. Komm jetzt raus und sag mir, dass du mich liebst. Also sagst du's mir oder nicht? Also gut, Peck, ich werde es dir sagen. Aber bevor ich es dir sage, möchte ich dir sagen, dass ich dich dafür hasse.
Ich möchte es nicht tun. Es macht mich unglücklich. Mein Magen kocht bereits. Meine Handflächen schwitzen. Und wenn du glaubst, ich bespring dich danach, dann irrst du dich gewaltig. Wenn du in deinem großen Kopf ein wenig Gehirn hättest, dann wüsstest du, wie ich mich fühle. Aber du willst es hören? Gut. Du willst es so. Es ist ein stinkiges, lausiges Valentinstaggeschenk. Also hier ist es. Ich liebe dich. Du brauchst es doch nicht zu sagen. Ich hoffe nur, dass Steve und Marcy genauso glücklich sind wie wir jetzt. Ich weiß es nicht bei Steve, aber Marcy hat heute die Nacht ihres Lebens. Sweet Valentine, you make me smile with my heart. Try, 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 and you will only come to this conclusion: love and marriage. Hallo? Carol? Bud Bundy. Hallo? Hallo Carol, häng nicht auf. Ich habe Karten fürs Konzert. Ja, hier ist Bud Bundy. Ja, was hältst du von 2 prima Sitzen für das Jimmy Dick and the Nightsticks Konzert Samstag? Naja, du müsstest mit mir gehen. Ich finde auch, dass es das wert ist. Gut, gut. Okay, wenn ich dich um 8 abhole? Ciao, Baby. So viele Weiber, so wenig Zeit. So geht's mir nicht. Ich habe eine Frau und zu viel Zeit. Das interessiert mich nicht, Dad. Hör zu. Ich will dieses Mädchen echt beeindrucken. Also kannst du mich fahren? Oh, kannst du so eine beknackte Chauffeursmütze aufsetzen? Und nimm etwas unter deinen Arm, das so aussieht wie eine Waffe. Warum, Bud? Was dein Vater dort hat, ist sowieso waffenscheinpflichtig. Der Termitenkontrollmann würde gerne mit dir reden. Ach, wozu? Ich habe dir doch gesagt, wir haben keine Termine. Das Haus setzt sich nur noch. Kerl, hast du die Karten für das Konzert? Na, Logo und Passierscheine für hinter die Bühne. Stark, Kerl, du bist galaktisch. Gib mir meine Karten. Oh, ich habe mich entschlossen, dir keine zu geben. Weißt du, ich konnte für dein Geld entweder 4 normale Konzertkarten kaufen oder 2 Karten und 2 Passierscheine für hinter die Bühne für mich. Also nehme ich meine hässliche Freundin Mandy mit, damit Jimmy nur auf mich sieht. Ich bin so glücklich. Tja, Kerl. Das freut mich ja für dich. Aber was wird dann mit mir? Auch Bud. Ich treffe mich mit Jimmy Dick. Er hat doch ein Haus in Jamaika. Weißt du, was ich tun würde für ein Haus in Jamaika? Ja, dasselbe wie für ein Essen und fürs Kino. Kommen wir zurück zu meinem kleinen Problem. Weißt du, endlich habe ich eine Verabredung mit einer mit Natalie. Ich habe noch nie eine mit Natalie gehabt. Und ich muss mit der irgendwo hingehen. Ach, Quatsch, Bud. Ich bin sicher, mit so einer Mutter kannst du überall hingehen. Ich weiß. Die Peanuts-Eisrevue ist in der Stadt. Du weißt, dass ich mich mein übriges Leben an dir rächen werde. Das ängstigt mich nicht zu sehr, denn ich habe ja immer den Geruch deines Pickelwässerchens, der mich warnt. Wie kommen wir zu Termiten? Hey, Kinder, habe ich euch nicht gesagt, ihr sollt die Schuhe abtreten, bevor ihr ins Haus kommt? Jetzt haben wir Termiten! Also, Kinder, ihr braucht euch nicht zu schämen. Sogar die feinsten Häuser haben Termiten. Natürlich kriegen sie von Häusern wie unseren. Du, Kerl, Dad ist echt übel drauf. Also reiß dich bloß zusammen, sonst verhängt er gleich Hausarrest. Keine Sorge, ich habe mein Zimmer aufgeräumt, Hausaufgaben gemacht. Ich bin unangreifbar. Hey, Dad, wir haben heute Zeugnisse. Ich habe 4 Einsen und eine 2. Aber genug von mir. Besser wird's.
Ich hab's verloren. Tja, hast du ein Glück. Ich hab's gefunden. Es muss aus deiner Tasche gefallen sein und hat sich zufällig unter dein Bett geschoben. Wie ist sie? 6, 6, 6, 4. Wie kommt das, Kell? Warst du da anwesend? Kelly, das ist bisher das Schlechteste. Also dafür müssen wir uns eine Strafe überlegen. Ja, ihr habt sicher schon eine Idee. Oh, da fällt mir ein. Viel Vergnügen beim Konzert am Samstag, Kerl. Konzert? Du glaubst, du gehst zu einem Konzert am Wochenende? Auf keinen Fall. Du hast Hausarrest. Hausarrest. Ja, Kelly. Du musst endlich verantwortungsvoller werden. Möchtest du ein paar von den Zeugnissen deines Vaters sehen, Schatz? Er hat auch gedacht, dass Studieren nicht wichtig sei. Sieh ihn dir jetzt an. Aber Mom, du hast sicher recht. Aber denk doch noch mal nach. Ich meine, ich bin sicher, Kelly befüllt gleich nach dem Konzert für die Mathearbeit am Montag. Du hast eine Mathearbeit am Montag? Jetzt ist es mir doch rausgerutscht. Kelly! Ach, hör auf. Ich meine, wann brauche ich denn schon Mathe? Naja, vielleicht für deine Karriere. Weißt du, 3 Burger, große Pommes und eine Cola. Hey, Mr. Bundy, Neuigkeiten von der Termitenfront. Ah, lass mich raten, die Termiten waren im Klo, er hat einen Beckenbruch und verklagt uns. Naja, das Gute daran ist, er kann nicht viel kriegen. Ich weiß, was du jetzt denkst. Was mache ich jetzt mit diesen Karten? So, weil du den Hausarrest mir verdankst, übernehme ich die Karten. Glaubst du auch nur eine Sekunde, ich bleibe hier und lerne, wenn ich nur eine Vaterschaftsklage von Jamaika entfernt bin? Oh nein, Budrick. Nein. Ich schleiche mich hinaus und das tue ich schon immer. Kein Haus kann mich halten und du wirst mich nicht verraten. Du kannst dich auf mich verlassen. Och, das weiß ich doch, denn ich kenne zufällig die echte Identität des maskierten Liebespaargaffers. Du weißt, der, auf den die Footballmannschaft eine Prämie aussetzt. Du hast keinen Beweis. So? Was, sagst du dann zu dieser Maske und Taschenlampe? Ich schau ja nur. Also, Mr. Bundy, wir schlagen Zelt über das Baby und lassen ein paar Tage vergehen. Und adios, Termiten. Ah ja? Und wie viel wird es kosten, dieses Zelt über das Baby? Ja, sage ich Ihnen gleich. Wollen wir mal sehen. Wir brauchen natürlich ein Spezialzelt. Spezialzelt? Wofür? Ja, wissen Sie, Ihr Haus ist komisch geschnitten. Sie meinen wie ein Haus? Ja, bedauerlicherweise. Also weiter. Sie haben einen Boden, das geht extra. Sie haben Zimmer, das geht extra. Und Fenster auch. Oh. Gut, Sie haben eine angebaute Garage. Dafür gebe ich Ihnen 10% Nachlass. Aber das ist ein zusätzlicher Raum. Das geht extra. Das Zuschläge. Das macht $1.750. Wir denken darüber nach und rufen Sie an. Okay, aber beeilen Sie sich. Nächste Woche steigen unsere Preise. Dann bekomme ich die Lizenz. Kelly, siehst du, was passiert, wenn du studierst? 1057 eine Arbeit, 1057 pro Jahr. Ja, nein. Gewinner, Verlierer. Selbstmord, der Grund. Hören Sie, kann ich Sie am Samstag belästigen? Samstag geht. Samstag? Ist ein Scheck okay? Nein. Ach, das ist wieder was. $1.750, um ein Zelt über ein Haus zu schlagen. Sag mal, warum leihen wir uns nicht ein Mäntelchen von deiner Mutter? Wenn sie ihn nicht reinigen lässt, brauchen wir auch kein Geld für Gift auszugeben. Also, die sprayen bestimmt das Haus voll mit Pestiziden. Die Kinder und ich brauchen woanders eine Unterkunft. Ich schlafe bei meiner Freundin Mandy. Ah, vergiss es, Kelly. Du hast Hausarrest am Wochenende. Du bleibst bei der Familie und lernst. Also, mal sehen. Wir brauchen eine Unterkunft, die billig und gemütlich ist und Haustiere nimmt. Ich weiß schon. Wir schlafen im Schuhladen. Oh, Schatz, bitte denk weiter nach. Wir können uns immer noch 4 Pappkartons besorgen und auf der Müllhalde schlafen.
Nein, dann können wir gleich zu deiner Mutter gehen. Nein, der Schuhladen ist besser und sicherer. Wenn ich den abschließe, kommt keiner mehr rein. Oder raus. Sir, Sie machen das seit 10 Minuten. Wollen Sie mir nicht endlich jetzt einen Schuh zeigen? Ja, das ist einer der üblichsten Fehler im Schuhgeschäft, Miss. Wissen Sie, wir echten Profis wissen, warum man einen Fuß festhalten muss und sich die Beine genau ansieht. Damit wir wissen, womit wir es zu tun haben. Ich hoffe, dass es Ihnen nicht unangenehm ist. Also ehrlich gesagt, tönt es mich an. Geschlossen! Geh nach Hause, Peg. Ich bin zu Hause, Al. Wir sind hier, Dad. Oh, Dad. Wenn Sie schon hier sind, wollen Sie unsere BHs sehen? Es ist wohl besser, wenn ich jetzt gehe. Oder könnten Sie mir vielleicht Ihren zeigen? Al, ist das eine von diesen fetten Weibern, über die du dich immer beschwerst? Das war eine einmalige Chance in meinem Leben und ich bin so froh, dass ihr hier wart, um sie zu vertreiben. Ach, Peg, hast du ihm nicht einen Knochen mitgebracht oder sowas? Das sind $100-Pumps. Buck, hier, mein Junge, nimm die sind im Ausverkauf. Ist das nicht niedlich, Al, als ob Buck es wüsste? Ja, echt niedlich, Peg. Wenn er fertig ist mit dem Schuh, bring ihn zum Dessert noch zur Ladenkasse. Ja, warum gibst du mir die Tickets nicht? Hier kommst du nie raus. Das sagt man auch über den 10. Grad, aber zufällig schaffe ich es. Also, es ist Ladenschluss. Nein, wirklich? Ja, 6-mal. Ja, die habe ich gemeint. Geh nach Hause, Peg. Wir haben geschlossen. Oh nein, wir haben noch nie mehr geöffnet gehabt. Wie könnte ich diese armen Damen enttäuschen, Peg? Indem du mit ihnen schläfst. Das habe ich vor. Meine Damen, setzen Sie sich doch. Woher kommen die Damen? Wir kommen gleich von nebenan, das Aerobic-Studio. Wir sind so oft bei Ihnen vorbeigegangen und haben gesehen, wie Sie Ihr kleines Gesicht gegens Fenster gepresst haben. Also dachten wir gehen mal rein. Haben Sie Zeit? Für Sie? Natürlich. Was kann ich für Sie tun? Ich suche einen schönen Abendschuh. Ja, natürlich. Ich messe gleich Ihre Brust. Ich meine natürlich Ihren Fuß. So. Also ich weiß nicht, manchmal auf einer Party. Ich weiß nicht, da kann ich nicht an mich halten. Ich glaube, das heißt Nymphoman. Also wenn ich einen Mann sehe, kann ich einfach meine Kleider nicht anlassen. Entschuldigen Sie bitte, Sir. Da ich die Schuhe kaufen will, glauben Sie nicht, Sie sollten meinen Fuß messen? Es tut mir leid, sie ist die Nymphomanin. Entschuldigen Sie bitte, Sir, aber ich werde jetzt tun, was Ihre Kunden üblicherweise tun. Ich gehe jetzt zu Mortys Schuhgeschäft, wo Sie viel nettere Verkäufer haben und auch jüngere. Dieser Typ ist ziemlich alt. Vielleicht gehen wir besser zu Mortys. Ich hoffe nur, es ist ein echt netter Kerl dort. Alt oder nicht, noch eine Sekunde und ich hätte mich auf den da gestürzt. Ciao, ciao. Warum, Peg, warum? Ach, ich dachte plötzlich, ich sehe einen glücklichen Ausdruck in deinem Gesicht. Das war doch nur Spiel. Du und alle wissen, dass ich nicht glücklich bin. Es gehört zu meinem Job, meine Kunden zuvorkommend zu behandeln. Das versuche ich. Ich bin stolz darauf. Ich bin ein Profi, ich bin nett. Verstehst du das denn nicht? Ich will Schuhe!
Wissen Sie, der Hufschmied ist gleich um die Ecke. So, jetzt schließen wir. Und genau wie mein Leben ist mein Tag fast vorbei. Dad? Nur falls was passiert, wo sind die anderen Ausgänge? Es gibt keine anderen. Aber keine Sorge, es wird nichts passieren. Und falls doch, habe ich die Schlüssel immer hier drin. So könnt ihr mich nicht allein lassen. Also, jetzt kriegt jeder seinen Schlafsack. Keine Panik, es ist für jeden einer da. Toll, Al, ich freue mich schon. Wenn es dunkel wird, sitzen wir alle um einen Stiefel herum und erzählen uns Geistergeschichten. Wir haben Dosenfleisch aus dem Expeditionsladen, wir haben Spiele aus dem Spielzeugladen und das Allerwichtigste, wir haben uns. Familie, wir werden die schönste Zeit unseres Lebens haben. Oh, was für ein schöner Schuhladen. Ach, was ist mit euch? Ist das nicht komisch? Ehrlich, Daddy, für mich wird's bald zu viel. Oh, sowas. Schaut auf die Uhr. Es ist 8:30 Uhr, also ich brauche eine Pause. Warum legt ihr euch nicht schon hin? Wenn ich anfange zu lernen, brauche ich Ruhe. Da seht mal. Der Film im Kino hier muss gerade aus sein. Was ist denn los? Habt ihr noch nie eine Familie gesehen, die in einem Schuhladen wohnt? Lächerliche $8. Er wollte nicht lausige $8 für ein Hotel investieren. Er ist ein Billig... Hey, gute Nacht euch allen! Und überlegt euch, ihr unverheirateten Jungs, das kann euch auch passieren. Peck, das ist Morty. Ach, lass den doch, Schatz. Du hast mich. Ja, genau. Hey, Morty, schau, was ich habe. Du hast keine Chance. Nutze sie. So, Peck, jetzt bin ich deprimiert genug fürs Bett. Du meinst nicht etwa für den Sack, Schatz? Ja. Ich wusste, dass es im Hotel viel besser gewesen wäre. Ja, ja. Du, und macht die Schlafsäcke nicht kaputt. Ich hab sie geliehen. Und passt auf die Preisschilder auf. Wenn die verloren gehen, muss ich zahlen. Würdet ihr endlich schlafen? Ich will jetzt lernen. Ach so, dann brauchst du diese Bücher nicht. Oh Gott, ich lerne so konzentriert, dass ich dachte, ich hätte sie. Entschuldige. Dad, Kelly ist auf mir rumgetreten. Gewöhn dich dran, Sohn. Das tun sie dein Leben lang. Es wäre besser gewesen, ein Hotel zu suchen. Daddy, du sollst schlafen. Ich kann nicht. Ich habe einen Fellknäuel in meinem Hals. Ach, das ist es nicht. Ich komme mir beschissen vor, dass ich dir Hausarrest verpasst habe und dass du jetzt lernst. Ich will doch nur dein Bestes. Ja, Daddy, geh jetzt schlafen. Nein, ich langweile mich. Du, gibt es irgendwas, worüber du reden willst, was dich bedrückt? Sag es jetzt. Wenn wir erst wieder zu Hause sind, ist mir egal. Alles in bester Ordnung. Geh jetzt schlafen. Ich kann nicht. Ich bin nicht müde. Okay, also, wenn du schon auf bist, es gibt was, worüber ich reden will. Ich hatte doch kürzlich diese Menstruationsprobleme und ich weiß nicht, bin ich müde. Ich glaube, ich gehe in den Sack. Oh, hör zu, Schatz, geh ja nicht an die Tür. Das optische Auge ist eingeschaltet und das ist sehr empfindlich. Die Alarmanlage läuft. Du, Peck, mir ist langweilig. Wollen wir ein bisschen? Al, die Kinder sind hier. Na gut, aber merkt ihr, ich hab's dir angeboten. Bis zum Frühling.
bist das Letzte. Du bestiehlst Daddy. Bist schon unterwegs? Wie kommst du am optischen Auge vorbei? So wie du deine Verabredung kriegst. Ich krieche. Diese verdammten Puppen sehen aus wie Nutten. Wir sind uns in Jamaika. Schlechtes Fleisch gegessen. Was ist das, Dad? Ach, das ist Satan, der Wachhund, aber der macht nichts. Er kann ja nicht reinkommen und da haben wir richtig Glück. Ist ein echter Killer. Das beste Konzert, das ich gesehen habe.